einmal zu sich hin, weiter, vor sich weg, in der Mitte sollte der Pointer nicht gehen. Genau. Ja, brauche ich aber, glaube ich, auch nicht wirklich. Gut, dann muss ich mal gucken, warum er es hier jetzt nicht tut. Müssen wir jetzt erstmal so arbeiten. Schauen wir mal. Gut. So, schönen guten Morgen. Mein Name ist Andreas Pförtner. Ich bin Zahnarzt, befasse mich seit 12, 13 Jahren mit der zahnärztlichen Schlafmedizin. Wenn Sie zu leise sein müssen. Bin ich? Kann sein. Ja, bin ich zu leise? Oder? Herr Pförtner, laut genug hinten zu verstehen? Könnte lauter sein, wie ich sehe. Ja. Bitte schön. Ich stehe nebenan als Aussteller auch zur Verfügung zu allgemeinen Fragen, was wir eben machen können als Zahnarzt. Das ist eigentlich von Professor Rasche ja auch schon ganz gut dargestellt worden, in welchem Bereich wir mit Schienen arbeiten können. Da ich relativ häufig hier referiere, habe ich heute mal ein Thema genommen, was sich von den sonst unterscheidet. Ich gehe heute mal mehr auf die kindlichen Schlafstörungen ein. Wenn Sie Fragen generell zu den Schienen zur Behandlung als Erwachsene haben, können Sie gerne am Tisch nebenan im Raum dann persönlich stellen, werden wir beantworten. So, jetzt muss ich mich hier erstmal... Zack, wunderbar. So, es gibt nicht organische Ursachen, das heißt also psychische Ursachen für Schlafstörungen bei Kindern. Logischerweise, da bin ich als Zahnarzt eher wenig gefragt. Darunter fällt zum Beispiel Schlafstörungen, weil die Kinder nachts bis in die Puppen Fernsehen gucken. Bis zu 50% der 12-Jährigen haben schon einen eigenen Fernseher im Schlafzimmer, gucken entsprechend auch Filmchen, die sie vielleicht nicht unbedingt verarbeiten können und sollten. Das ist zum Beispiel ein naheliegendes Problem. Die Behandlung dann sollte eben durch Kinderärzte, Kinder-, Jugendpsychiater, allgemeine Mediziner je nach Ursache dann behandelt werden. Die organischen Ursachen, zum Beispiel vergrößerte Rachenmandeln, Polypen, Zungen- oder Kieferfehllage, Zahnfehlstellungen, sind auch wieder verschiedene Ärzte für zuständig, eben zum Beispiel Hals-, Nasen-, Ohrenärzten für vergrößerte Rachenmandel, Polypen, Kieferorthopäden, Zahnärzte, Logopäden, auch nicht ganz unwichtig in dem Zusammenhang, Mund-, und Gesichtschirurgen, da sind Fehler eingeschlichen. Durch Operationen, was Professor Rasche eben auch gesagt hat, also in schwereren Fällen kann es durchaus sinnvoll sein, operativ die Kieferlage und damit auch die Zungenlage zu verändern. So, Moment. Ne, jetzt habe ich falsch rum. Okay. Woran erkennen wir die Schlafstörungen, insbesondere bei Kindern? Kinder schnarchen in aller Regel nicht so ausgeprägt wie Erwachsene, sondern sie haben eher einen unruhigen Schlaf, sie wälzen sich häufig rum, sie schlafen in skurrilen Schlafpositionen, also in sehr ungewöhnlichen Schlafpositionen, häufig mit einem weit überstreckten Nacken, also den Kopf sozusagen nach hinten gebeugt, damit einfach auf die Art sozusagen mehr Luft durch die Atemwege kann. Die Kinder atmen nicht nur nachts mit offenem Mund, sondern häufig eben auch tagsüber, was wieder dann negative Folgen hat. Das wird der Hals-, Nasen-, Ohrenarzt dann sicherlich noch etwas darauf eingehen. Die Atemluft wird eben nicht angefeuchtet und nicht angewärmt. Das führt häufig dann wieder zu Begleiterscheinungen vergrößerter Rachenmandeln etc. Ist generell negativ in jeder Beziehung zu beurteilen, die offene Mundatmung auch aus kieferorthopädischer Sicht, also was Zungen- und Zahnstellung dann anbelangt. Morgendlicher Kopfschmerz, auch bei Kindern schon recht häufig, einfach durch Sauerstoffmangel und gestörten Schlafrhythmus. Nächtliches Schwitzen ist eigentlich auch recht häufiges Symptom. Die Kinder fangen häufig an, sich wieder einzunässen, nachdem sie eine trockene Phase schon hatten. Das hängt hormonell zusammen durch den gestörten Schlaf.
Rhythmische Bewegungsstörungen, zum Beispiel Zucken mit Beinen oder so, treten auch nicht so selten auf. Und auch eine sogenannte Trichterbrustbildung, das heißt, das Brustbein wird nach innen gezogen. Die kindlichen Knochen sind entsprechend weich noch und Sie müssen sich vorstellen, wenn oben die Atemwege verstopft sind, aber der Drang zum Luftholen da ist, oben geht keine Luft mehr durch, entsteht ja im Brust- und Bauchraum ein Unterdruck. Und dadurch wird also die Brust nach innen gesaugt. Also das ist bei Kindern dann eben auch wirklich als Symptom erkennbar. Muss natürlich nicht immer auftreten, ganz klar. So, die Risikofaktoren für Schnarchen gilt natürlich bei Erwachsenen genauso, aber eben auch bei Kindern. Okay. Übergewicht bei Kindern auch ein zunehmendes Problem. Allergien auch ein ständig zunehmendes Problem. Passivrauchen, was vielleicht mit Punkt 2 auch zusammenfällt. Wenn die Eltern rauchen, entsprechend verqualmt ist die Bude. Der Rauch und alle Giftstoffe hängen natürlich in Tapeten, im Bettzeug, überall drin. Das heißt also, die Kinder atmen den Mist mit ein. Darüber muss man sich im Klaren sein. Halsschmerzen und Infekte und häufige Mundatmung hängt dann häufig dann auch zusammen. Das sind so die Risikofaktoren. Zu den Kieferfehlstellungen als Risikofaktor gehe ich dann gleich gesondert noch ein. So, die Vorbeugung, das Raumklima, die Luftfeuchtigkeit haben einen entscheidenden Einfluss auch auf Allergien. Trockene Raumluft, heiße, warme Raumluft ist generell eher negativ im Schlafzimmer zu beurteilen. Allergenarme Umgebung, das heißt also möglichst Staubvermeidung und so weiter. Das sind, glaube ich, allgemeingängige bekannte Sachen. Möglichst ein Nichtrauchen der Eltern oder nicht in der Wohnung und die ausreichende Flüssigkeitszufuhr. Also die Kinder müssen auch genug trinken, auch wegen Blutdruck und Nierenfunktion, wobei nicht unbedingt die Dauernuckelflaschen damit gemeint sind. So, die Risiken oder die Folgen der kindlichen Schlafstörung, auch ähnlich wie bei Erwachsenen, führt zu Bluthochdruck, zur Herzmuskelschwäche. Die Kinder bleiben in der Regel mit dem Körperwachstum zurück. Das ist auch hormonell bedingt. Das heißt, das Wachstumshormon wird im Schlaf gebildet. Wenn der Schlaf entscheidend gestört ist, bleiben die Kinder schlicht und ergreifend kleiner. Verhaltensauffälligkeiten. Die Kinder sind anders als die Erwachsenen. Die Erwachsenen sind eher tagesmüde nach einer obstruktiven oder durch eine obstruktive Schlafapnoe oder Schlafstörung. Bei Kindern, die sind eher aufgedreht, aufgekratzt, die sind so in der Schule der typische Zappel-Philipp, schlecht konzentriert, werden häufig dann auch medikamentös irgendwann ruhig gestellt, weil sie ein Aufmerksamkeitsdefizitsyndrom angeblich haben. Vielleicht, wenn sie einfach vernünftig schlafen würden, könnte man sich auch die entsprechenden Medikamente sparen, um die Kinder ruhig zu stellen. Und, das muss man auch sagen, die Kinder bleiben hinter der geistigen Entwicklung der vergleichbar gesunden Kinder zurück. Auch das ist hormonell bedingt, aber auch Sauerstoffmangel. Wenn nicht genügend Sauerstoff dem Gehirn zur Verfügung steht, der Schlafrhythmus sowieso unterbrochen ist, der Schlaf dient ja zur Regeneration. Wenn das im Kindesalter nicht funktioniert, dann sind die Folgen sicherlich noch schlimmer eigentlich als beim Erwachsenen, der sich schon normal entwickelt hat, vorher einzuordnen. So, bei Kindern wird die Schlafapnoe, spricht man eigentlich schon früher von Schlafapnoe als beim Erwachsenen, bei einer Sauerstoffentsättigung von unter 4%, also helfen Sie mir beim Erwachsenen, Professor Rasche, wo fängt es da an? Unter 4 meinen Sie jetzt? Also kleiner 4. Ja, also bei uns ist ja so
über 3%. Ja, ja. Größer als 3%. Ja. Und Apnoen ab 5 Sekunden Länge, beim Erwachsenen eigentlich ab 10 Sekunden Länge. Ne? Die Untersuchung von Kindern sollte immer im Schlaflabor durch Polysomnographie erfolgen, also nicht durch die ambulante Entsorgung, dass sie ein Polygraphiegerät mit nach Hause bekommen. Das hängt einfach mit dem Handling, mit dem Ablauf und so weiter, mit der Zusammenarbeit mit den Kindern zusammen. Im Schlaflabor gibt es da doch andere Beobachtungsmöglichkeiten als zu Hause. Circa 7 bis 16% der Kinder bis 16 Jahren haben schon schlafbezogene Atmungsstörungen, 2 bis 3% eben ein obstruktives Schlafapnoe-Syndrom. Das hatte Professor Rasche ja eigentlich auch schon dargestellt. Obstruktion heißt einfach Verstopfung im Gegensatz zum zentralen Schlafapnoe-Syndrom, was eben andere Ursachen dann hat. In der Häufigkeit ist natürlich das Obstruktive wesentlich höher und das ist es auch, womit wir uns eigentlich befassen. So, dazu gibt es dann eigentlich relativ wenig Studien, was das Schlafverhalten von Kindern untersucht hat. In einer Kölner Studie von 2004 zeigen doch immerhin 23, also rund ein Viertel der Kinder, 23% der Kinder nächtliches Aufwachen und mit den entsprechenden Symptomen, Tagesmüdigkeit, Albträume, nächtliches Schwitzen, gelegentliches Einnässen, das ist das, was ich eingangs sagte, wieder einnässen. Dann immerhin 16,5% Schnarchen und 20% Zähneknirschen. Und dieses Zähneknirschen, das muss auch sehr negativ in dem Zusammenhang beurteilt werden. Das erzeugt Wegreaktion, das heißt, es stört den Tiefschlaf. Das führt letztendlich auch zu einem Abschleifen der Zähne. Dadurch verkleinert sich der Mundraum, die Zähne werden einfach flacher, die Höcker werden wirklich weggeknirscht. Und diese Verkleinerung des Mundraums verdrängt die Zunge wieder Richtung Rachen. Das heißt also, die muss ja irgendwo bleiben, die Zunge wird ja nicht kleiner. Das heißt, die kann nur nach hinten ausweichen. Das führt auch dann häufig wieder zu Schnarchen und entsprechenden Obstruktionen in den Atemwegen, in den hinteren Atemwegen. So. Wir sprechen bei den hinteren Atemwegen von Posterior Airway Space, also PAS, also wenn das mal auftaucht, so der Begriff, das ist einfach hinten im Rachen der Weg, wo die Luft von Nase und Mundatmung durchgeht, sozusagen. Ich zeige gleich auch mal ein Bild im Anschluss, wo das gezeigt wird, auch wie abhängig das von der Mundöffnung ist. Das ist ganz typischerweise durch die Hals-Nasen-Ohrenärzte zu untersuchen und gegebenenfalls auch zu behandeln, wenn eben zum Beispiel vergrößerte Rachenmandeln vorliegen, dann können die verkleinert werden, gegebenenfalls entfernt werden, was häufig dann heutzutage so nicht mehr gemacht wird. Das kann zu einer Verbesserung der Nasenatmung natürlich führen, aber besonders bei Jungen passiert es dann einfach bei 13%, dass doch dann irgendwann wieder das Schnarchen einsetzt. Das ist sicherlich dann auch hormonell bedingt mit Kehlkopfwachstum und so weiter, aber das wissen Hals-Nasen-Ohrenärzte sicherlich besser als ich. Da haben wir jetzt mal einfach im Schnitt die hinteren Atemwege gezeigt. Dieser kleine gelbe Raum, da muss die Luft durch die Nase, durch den Mund. So, und wenn wir jetzt den Mund öffnen, dann geht der Unterkiefer, das ist dieser Teil, der geht nach unten hinten und dadurch verengen sich also diese Atemwege. Man kann sich vorstellen, ne, das geht so nach hinten weg und dann wird der Raum kleiner. Entsprechend, wenn wir den Unterkiefer nach vorne bewegen, wird dieser Raum mechanisch größer, wird geweitet. Und das ist das, wo die zahnärztliche Schiene dann ansetzt, sozusagen. So. Hier haben wir einfach mal zu den Kiefer- und Zahnfehlstellungen, welchen Einfluss die haben oder haben können auf die Atmung. Wir haben hier, da wird aber der Kollege Köcklü ja noch heute Mittag sicherlich was dann dazu sagen, wir haben einfach mal einen oberen Schmalkiefer,
Das heißt, der Oberkiefer ist einfach zu eng. Zunge wird nach hinten verdrängt. Das Gleiche eigentlich, was ich eben sagte mit diesem Posterior Airway Space. Und man kann eben kieferorthopädisch durch Dehnung von 42 auf 48 mm, ist das also vorher, nachher, kann man zum Beispiel mehr Platz für die Zunge schaffen. Man kann auch für eine richtige Zungenlage, was sehr wichtig ist, für einen gesunden Schlaf, für eine gesunde Atmung, kann man entsprechend kieferorthopädisch natürlich Platz schaffen. Und gegebenenfalls, wenn es kieferorthopädisch eben nicht so einfach durchführbar ist, in schwereren Fällen kann dann eben auch durch Operationen, durch operative Verlagerung von Ober-Unterkiefer mehr Platz geschaffen werden. Das Gute sozusagen bei Kindern ist, wir können ursächlich ansetzen. Bei Erwachsenen, egal ob wir mit Druckbeatmungsgeräten oder Schnarchschienen oder wie auch immer arbeiten, bei Erwachsenen behandeln wir eigentlich nur die Symptome. Und bei Kindern können wir wirklich die Ursachen und müssen auch die Ursachen bekämpft werden, eben wegen der geschilderten Entwicklungsstörungen. Gut, und in dem Zusammenhang sei noch eben erwähnt, anatomisch, das Gaumendach ist der Boden der Nase, das ist ein Knochen. Das heißt, wenn wir den Gaumen dehnen, führen wir darüber direkt zu einer Erweiterung auch des Nasenraums. Das ist sicherlich in dem Zusammenhang nicht ungünstig zu sehen, wenn der Nasenraum vergrößert wird. So. So, darum fordern wir eben, dass die Zahn- und Kieferfehlstellungen möglichst frühzeitig eben schon im Milchgebiss erkannt und behandelt werden. Man kann sich also sicherlich bei diesen Kindern vorstellen, wenn man die Zähne dazu sieht und auch teilweise die Lage des Unterkiefers. Ich glaube, das ist sehr auffällig, wie weit die zurückliegen. Die Bilder passen dann dazu. Man sieht also Steilstellung der oberen Schneidezähne mit Verdrängung des Unterkiefers nach hinten. Da kann man sich auch vorstellen, dass gar nicht vernünftig geatmet werden kann. Wir müssen wegen der negativen Folgen eben auch fordern, dass deswegen nicht Daumen gelutscht wird, kein Schnuller genommen wird, keine Nuckelflaschen, weil das alles führt zur Fehllage von Kiefer, zur Fehlstellung von Zähnen und damit eben unter Umständen auch zur obstruktiven Schlafapnoe. So, ich wollte einfach nur mal zeigen, so rein technisch, wie das unter Umständen abgeht, dass eben über eine Stellschraube im Oberkiefer die Gaumennaht geweitet wird. Das verknöchert natürlich, da bleibt kein Hohlraum, sodass dann eben da mehr Platz geschaffen werden kann. Das ist eben ein anderes Beispiel, da will ich Sie auch nicht mit ärgern. Sie können sich vorstellen, dieses Beispiel mit dem zu engen Schuh und dem Fuß. Wenn der Oberkiefer zu schmal ist, wird automatisch wie in einem zu schmalen Schuh der Fuß nach hinten verdrängt wird, wird eben der Unterkiefer nach hinten verdrängt, wenn der Oberkiefer zu schmal ist. Das finde ich immer ein ganz plausibles Beispiel. Ja, und hier sehen wir einfach nochmal, wie viel Platz man unter Umständen einfach durch eine kieferorthopädische rechtzeitige Behandlung schaffen kann und auch eben die hinteren Atemwege betreffend vergrößern kann durch eine Veränderung der Zahnstellung und der Kieferstellung. Das heißt, bei Kindern wirklich frühzeitig da anfangen, erkennen. Da können wir eine ganze Menge erreichen. So, jetzt mal schauen, ob ich noch was für Sie habe. Ne, das war's. Gut. Gut. Vielen Dank. War wieder spannend. Ja. Eine Sache fiel mir noch auf, Sie sagten Operationen, aber ich könnte mir vorstellen, dass in einfachen Fällen, also in nicht so schwerwiegenden Fällen, wo keine Operation